Hi, ich bin Simon und ich möchte dir in diesem Video die Seelenrolle Krieger und ihre Varianten nach den Archetypen der Seele von Wada Hasselmann und Frank Schmoike erläutern. Deine Seelenrolle ist sehr wichtig, weil sie deine seelische Identität und Grundessenz beinhaltet. Zum besseren Verständnis des Kontextes empfehle ich dir mein Einführungsvideo in die Seelenrollen und mein Einführungsvideo in die Archetypen der Seele und Seelenlehre anzuschauen. Mut ist, wenn man Todesangst hat, aber sich trotzdem in den Sattel schwingt. John Wayne. Ich nenne mich einen friedvollen Krieger, weil die Schlachten, in denen wir kämpfen, in unserem Inneren sind. Peaceful Warrior. Zuerst ignorieren sie dich, dann lachen sie über dich, dann bekämpfen sie dich und dann gewinnst du. Mahatma Gandhi. Die Seelenrolle Krieger ist die dritte der 7 Seelenrollen. Weil sie sich in der Spalte der Energie 3 befindet, gehört sie zur hingebungsvollen, loyalen und kämpferischen Grundenergie 3. Zudem liegt sie genauso wie die gegenteilige Seelenrolle König auf der Aktionsebene. Bei der Seelenrolle Krieger geht es somit um Aktivismus und Handeln. Alle Archetypen der Energien 1, 2 und 3 sind weiblich und somit ist auch diese Seelenrolle der weiblichen Dualität zugeordnet. Ich habe das Video wie folgt gegliedert. Zunächst werde ich Fakten zur Seelenrolle Krieger erläutern. Danach erkläre ich die Pole und die 5 häufigsten Varianten. Zum Abschluss zähle ich bekannte Persönlichkeiten mit der Seelenrolle Krieger auf. Ich beginne gleich mit den Fakten zur Seelenrolle Krieger. Interessiert dich deine Seelenrolle, kannst du ja mal schauen, ob du mit den Ausführungen in Resonanz gehst. Die Seelenrolle Krieger ist die Seelenrolle, die am dritthäufigsten auf der Erde vorkommt. Sie besitzt das Prinzip Kämpfen. Ich zitiere die Quelle: Gäbe es die Krieger nicht, würde eurer Welt der Wunsch nach Fortschritt und Veränderung fehlen. Sie sind diejenigen, die sich nicht zufrieden geben. Sie wollen die Dinge anders haben, als sie sind. Sie möchten ihre ganze dynamische Energie einsetzen und sind bereit, mit allem, was sie sind und allem, was sie haben, um das zu kämpfen, was sie sich als Ziel gesetzt haben oder setzen ließen. Zitat Ende. Menschen mit der Seelenrolle Krieger verfolgen Ziele. Sie kämpfen beispielsweise für Gerechtigkeit, Benachteiligte, Struktur, Ordnung, Freiheit, Überblick, Wissen, Treue, Beziehungen, Glaube und Gesundheit. Der Inhalt ihrer Ziele ist ihnen häufig weniger wichtig als die Art und Weise, wie sie diese erreichen. Dabei sollten Sie darauf achten, nicht gegen etwas zu kämpfen. Kämpfen Sie gegen etwas, nehmen Sie sich Ihre eigene Kraft weg. Menschen mit der Seelenrolle Krieger fühlen sich schnell überflüssig. Sie spüren einen inneren Drang zu kämpfen, zu überzeugen, zu siegen und so ihre Energie fließen zu lassen. Im Zuge dessen resignieren sie nicht leicht. Manchmal finden sie im Äußeren nichts, für das sie kämpfen können. Dann kann es sein, dass sie Konflikte in ihrem Inneren erzeugen, an denen sie ihre Kraft erproben können. Sie agieren sowohl aktiv als auch passiv. Auf der einen Seite sind sie aktiv, weil sie in die Handlung gehen und dort ihre Erfüllung finden. Auf der anderen Seite sind sie passiv, weil sie sich gerne den Zielsetzungen anderer unterordnen. Es kommt aber auch vor, dass sie selbstverantwortlich agieren und allein für ihre Ziele kämpfen. Menschen mit der Seelenrolle Krieger möchten vor sich selbst stolz und ehrenhaft dastehen. Deswegen erwarten sie als Lohn für ihr Handeln keinen Beifall, sondern Ehre und die Achtung ihrer Würde. Sie brauchen auch Ruhezeiten. Während dieser Phasen ist es ratsam, den Kampf möglichst nicht mal in Gedanken weiterzuführen. Kämpfen Sie zusammen mit Gleichgesinnten, haben Sie mehr Möglichkeiten, sich auszuruhen. Für Menschen mit der Seelenrolle Krieger ist Loyalität und Gehorsam gegenüber einer höheren Instanz sehr wichtig. Darüber hinaus legen sie einen großen Wert auf Kameradschaft und Freundschaft. Sie sind häufig Anführer einer Gruppe, in der sie aufgrund ihrer Vitalität im Mittelpunkt stehen.
Dort können Sie die Gruppenmitglieder mitreißen und ihnen Kraft spenden. Die Seelenrolle Krieger befindet sich in der Tabelle mit den 49 Archetypen der Seele in der Spalte der Energie 3. Also passen zu ihr in einer abgeschwächten Form die Seelenarchetypen der Energie 3. Angstmerkmal Märtyrertum, Entwicklungsziel Unterordnen, Modus Ausdauer, Mentalität Zyniker und sexuelles Reaktionsmuster. Die Seelenrolle Krieger hat den Minuspol überwältigend und den Pluspol überzeugend. Menschen im Minuspol überwältigend versuchen Siege zu erzwingen. Sie zwingen die Mitmenschen unter ihr Joch. Ihre Siege sind keine Dauersiege, sondern führen zu Aufbegehren und Aufständen. Die Menschen in diesem Minuspol kämpfen bis zur eigenen Selbstaufgabe. Ihr eigener Kampfesgeist trägt sie davon. Sie kämpfen oftmals nicht für etwas, sondern gegen etwas. Menschen im Pluspol überzeugend führen Siege herbei, indem sie ihre Mitmenschen von ihrer Sache überzeugen. Sie verwenden Diplomatie und Politik. Dabei berücksichtigen sie, dass liebevolle Handlungen mehr Ruhm und Ehre einbringen als Handlungen aus Angst. Die Menschen in diesem Pluspol können sich und andere motivieren. Sie sind energetisch geladen, willensstark und tatkräftig. Hast du die Seelenrolle Krieger oder glaubst du sie zu haben? Schreibe gerne deine Erfahrungen in die Kommentare. Jetzt möchte ich versuchen, dir die Seelenrolle Krieger und ihre Energie auf einer anderen Ebene zu veranschaulichen. Und zwar siehst du hier ein Seelenbild der Seelenrolle Krieger. Das Bild wurde erstellt von der Künstlerin Nina Kaiser. Auf ihrer Webseite weißerraum.space kannst du unter anderem Energiebilder der Seelenrollen erwerben. Nina Kaiser hat auch einen YouTube-Kanal namens Weißer Raum, in dem sie seelische Archetypen und Grundlagen der Seelenlehre auf künstlerische und originelle Art und Weise vermittelt. Blutrot ist eine passende Farbe zur kämpferischen Grundenergie 3. Ein passendes Musikstück ist für mich Auf in den Kampf Torero aus Carmen von Bizet. Hör dir bei Gelegenheit mal das Musikstück an und lass das Bild auf dich wirken. Als nächstes komme ich zu den Varianten der Seelenrolle Krieger. Ich werde nun die 5 typischsten und häufigsten Erscheinungsformen ausführen. Diese entstehen aus Einseitigkeiten in der Nutzung der Grundenergie und können durch Ängste hervorgerufen werden. Es gibt natürlich auch noch weitere Erscheinungsformen der Seelenrolle Krieger, die nicht so häufig in der Gesellschaft auftreten. Die 5 Varianten der Seelenrolle Krieger sind Held, Kampfesmüder, Drachentöter, Einzelkämpfer und Rastloser. Ich gehe jetzt die einzelnen Varianten durch. Die erste Variante der Seelenrolle Krieger heißt Held. Menschen mit der Variante Held möchten immer die stärksten und strahlendsten sein. Sie haben in ihrem Leben bereits viele Siege erlangt. Ihre Ansprüche sind aber so hoch, dass sie diese gar nicht verwirklichen können. Sie können nicht immer siegen und müssen auch Enttäuschungen und Niederlagen einstecken. Infolge ihrer Niederlagen bekommen sie scheinbar nicht genug Anerkennung von ihren Mitmenschen. Menschen mit dieser Variante haben ein verringertes Selbstwertgefühl. Das führt dazu, dass sie ihren Mut verlieren und sich nicht mehr an höhere Ziele herantrauen. Für sie wäre es ratsam, sich selbst mehr Anerkennung zu zollen. Als nächstes komme ich zur Variante Kampfesmüder. Menschen mit der Variante Kampfesmüder sind des Setzens und Erreichens von Zielen müde geworden. Sie leiden an einem widerwilligen Erschöpfungszustand. Dieser kann mehrere Ursachen haben. Sie könnten entweder zu stark gegen anstatt für etwas gekämpft haben, oder sie haben ihre Kräfte für unerreichbare oder wertlose Unterfangen aufgeopfert. Oder ihr errungener Sieg ist nicht befriedigend für sie und tut ihnen nicht gut. Die Menschen mit dieser Variante hören nicht auf ihre Intuition, die ihnen von den schädlichen Verhaltensweisen abrät. Sie sind müde, weil sie zu wenig oder zu viel ihrer Ausdauer und Kraft aufgewendet haben.
Drittens, die Variante Drachentöter. Menschen mit der Variante Drachentöter stecken sich zu hohe Ziele. Sie können ihre Fähigkeiten, Möglichkeiten und Kräfte nicht realistisch einschätzen. Deswegen überschätzen sie sich selbst und kämpfen für Unerreichbares. Sie vergessen, dass nicht immer alles nach Plan läuft und widrige Umstände auftreten können. Große Siege benötigen normalerweise eine größere Gemeinschaft von Gleichgesinnten. Menschen mit der Variante Drachentöter glauben aber, dass sie alles aus eigener Kraft erledigen müssen, weil der Erfolg sonst keinen Wert hat. Möglich wäre die Vorstellung, dass sie allein die Welt transformieren und retten können. Sie könnten sogar gegen imaginäre Feinde kämpfen. Die körperlichen Bedürfnisse werden meist vernachlässigt. Einzelkämpfer ist die vierte Variante. Menschen mit der Variante Einzelkämpfer isolieren sich von ihren Mitmenschen. Sie glauben nicht, dass sie Gleichgesinnte finden können. Deswegen suchen sie nicht einmal mehr nach Beistand und Unterstützung. Sie haben ein geringes Vertrauen darauf, andere überzeugen zu können. Das liegt daran, dass sie sich für ein schlechtes Vorbild halten. Sie meinen, dass sie sich innerlich transformieren und verändern müssen, um vor Gleichgesinnten bestehen zu können. Deshalb wenden sie sich nach innen und suchen den Feind in sich selbst. Die Menschen mit dieser Variante kämpfen beispielsweise gegen ihre Charakterzüge, Gewohnheiten, Bedürfnisse, sexuellen Gelüste, Erfahrungen aus der Vergangenheit und Traumatisierungen. Sie reagieren hochempfindlich auf jegliche äußere Kritik und wehren sie als zerstörerisch ab. Die fünfte und letzte Variante heißt Rastloser. Menschen mit der Variante Rastloser fixieren sich auf Ziele, die sie noch nicht erreicht haben. Sie versuchen rastlos immer neue Aufgaben zu meistern. Das liegt daran, dass sie Angst haben, ihre Tatkraft und Dynamik zu verlieren, wenn sie sich zufrieden auf den Lorbeeren ihrer Vergangenheit ausruhen. Sie sind unzufrieden und unfähig, sich über ihre Siege zu freuen. Die Menschen mit dieser Variante vernachlässigen die Betrachtung ihrer Vergangenheit und das Lernen aus vergangenen Ereignissen. Sie werten Vergangenes ab und sehen die Zukunft als das einzig Wertvolle. Ihnen könnte die Erkenntnis helfen, dass zufriedene Menschen mehr in der Zukunft erreichen können als unzufriedene. Unzufriedenheit kann das eigene Schaffen hemmen und behindern. Fühlst du dich von einer Variante der Seelenrolle Krieger angesprochen? Beispiele für bekannte Persönlichkeiten mit der Seelenrolle Krieger sind Konrad Adenauer, Wladimir Putin, Hillary Clinton, Elisabeth Kübler-Ross und Mahatma Gandhi. Jetzt bin ich am Ende angelangt. Lass mich gerne in den Kommentaren wissen, ob du die Seelenrolle Krieger hast oder zu haben glaubst, welche Erfahrungen du bis jetzt mit der Seelenrolle Krieger gesammelt hast, wie du dieses Video fandest, was ich besser machen und was ich nochmal näher erläutern könnte. Für mehr Informationen zu den Seelenrollen empfehle ich das Buch Archetypen der Seele von Wada Hasselmann und Frank Schmoike. Zu den Varianten der Seelenrollen das Buch Seelenelixiere. Zur Erkundung deiner Seelenrolle das Archetypenhandbuch. Auf der Webseite www.septana.de findest du Draws-Medien, die dir deine Seelenrolle und andere Archetypen ermitteln und dich darüber hinaus noch beraten können. Auf der Webseite www.seelenakademie.org gibt es weiterführende Informationen, Materialien und Möglichkeiten des Austauschs. Wenn dir das Video gefallen hat, würde ich mich hier sehr über einen Daumen nach oben freuen und darüber, dass du das Video mit anderen teilst. Wenn du mehr Videos zu den Archetypen der Seele und Seelenlehre nach Wada Hasselmann und Frank Schmoike anschauen möchtest, abonniere gerne den Kanal. Schön, dass du dabei warst. Dein Simon.